Warte ich doch nicht stoppen. Ich hab jetzt vieles in die Schaden. Hoppala. Ja, da warst du schon. Hör auf jetzt Anastasia. Was tut's denn? Viel höher als dem, so wie gestern. So wie gestern, so hoch. Ach, jetzt? Nein. Er schaut in die Kamera rein. Na, du auf den Baby. Ha, ha, ha. Ehe, das war eklig, Rocky. Da ist mein Rocky. Schau. Ah, ja, ja. Rocky, bist du am Wochenende alleine? Ja, das muss man natürlich laufen lassen. Warte, dass er rumgehen kann. Karussell! Ja, falls es gewittert ist. Nichts laufen lassen, aber noch vor dir. Nee. Ja.